Ingo, wird's bald! Halla, um ehrlich zu sein, ich trau mich nicht. Ich hab voll Angst. Soll ich dir runterhelfen, Ingo? Würdest du das für mich tun? Halla, auf der Stelle runter! Ich hab's geschafft! Weil du gerade gesprochen hast wie meine Mama. Na super, dann können wir jetzt anfangen. Hier muss es sein! Was soll da sein? Ingo, warum sind wir hier? Weil du das gesagt hast, Karl. Ingo, warum habe ich das gesagt? Aber das musst du doch wissen, Karl. Sprühe da jetzt Gammelfleisch raus. Aber was soll ich denn schreiben? Na, Gammelfleisch! Ich? Warum eigentlich ich? Weil ich das sage, verdammt! Nein! Dies meine ich, immer ich! Ingo, wenn ich das könnte, dann würde ich's ja. Aber ich kann es nicht. Denn nur du, Ingo, du allein, trägst die Vision in dir. Denn nur du, Ingo, du bist der Auserwählte. Au! Du Idiot! So, wie soll's in Ordnung? Nichts! Ist in Ordnung! Ach, was ist für'n Arsch! Die Buhle ist Schrott! Du bist Schrott! Der ganze Kiel ist Schrott! Und ich meine, ich hab noch so viel Verantwortung. Ich muss das alles abgeben. Und dann taucht doch noch meine Ex auf. Und ich weiß nicht, wie ich da rauskommen soll. Wie soll ich das denn alles schaffen? Keiner hilft mir! Bleibt doch mal an mir hängen! Du! Was? Du, Carla, guck mal! Ingo! Warst du das? Naja, eigentlich war das ein... Ingo! Du bist ein Mörder Kützelein! Du bist ein Mörder Kützelein! Du bist ein Mörder Kützelein! Angelein! Angelein! Ingo! Jetzt! Habit, meine Story! Du bist ein Mörder Kützelein! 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 Du bist ein Mörder Kützelein!